Isabel Horn ist jetzt blond Pünktlich zum Sommer überrascht Isabel Horn ihre Fans mit einer einer neuen Frisur. Die Schauspielerin ist jetzt eine Blondine. Isabel Horn hat blonde Haare. Normalerweise kennt man Isabel Horn als Brünette. Doch jetzt wollte sie offenbar mal eine Veränderung. Und das Ergebnis kann sich sehen lassen. Beim Friseur ließ sich Isabel Horn einen sexy Bob schneiden und wechselte ihre Haarfarbe. Tata, Isa ist eine Blondine geworden. Ich kann es immer noch nicht glauben, verrät die 34-Jährige bei YouTube. Den Schnitt finde ich mega, die Farbe auch, aber ich muss mich echt erst einmal daran gewöhnen, gibt sie zu. Isabel Horn, ihre Fans sind begeistert. Auch die Fans der Ex-GZSZ-Darstellerin sind begeistert. Die Haarfarbe finde ich echt spitze. Das helle steht dir super oder eine große Veränderung ist es geworden. Die neue Haarfarbe ist schön und hat mir auch gleich gefallen. Blond passt super, schreiben Sie bei YouTube. Die Haarfarbe sind begeistert. Die Haarfarbe sind begeistert.